Tonnenweise Güssel aus einem Bergsee geholt. Fast 200 Taucherinnen und Taucher sind da im Einsatz. Schon der erste Tauchgang stimmt das Team nachdenklich. Es macht einem traurig. Also es ist unglaublich, was da immer an Abfall rumliegt. Vor allem Plastik über Plastik, Metalldosen, Bierflaschen. Unglaublich. Eigentlich ein bisschen unmenschlich, dass das hier drinnen liegt. Also wie kommt das hier rein? Von Sponsoren finanziert wird. Die Idee für die Putzaktion kommt vom Fischerverein Sils. Bis auf 20 Meter Tiefe soll alles sauber sein. Von Maloja bis Sils. Gartenlampen, Plattenspieler, Mixer. Die freiwilligen Helferinnen und Helfer holen alles Mögliche aus dem See. Wir haben hier rund 7 Big Bag drin, die massiv voll sind. Plus noch das Kleinmaterial würde ich auf 3600 Kilo rechnen, die wir jetzt heute im ganzen Silsersee rausgeholt haben. Aus Holt, jedoch hier am Silsersee, was wir von den Erkundungstauchgängen gesehen haben, hätte ich niemals gedacht, dass so viel rauskommt. Die rund 330 Tauchstunden haben sich also gelohnt.